Darf ich dir alles erzählen oder gibt es Sachen, dass ich nicht reden darf? Manuel, du kannst mir alles erzählen, was du willst. Du kannst mir alles erzählen, was du willst, Manuel. Heute wieder Bonn? Ich weiß nicht, ob ich heute in Bonn bin. Ich glaube nicht. Und du, Alina? Hallo, Julia. Kommt, Leute, tippen, tippen, tippen. Willst du mit uns live gehen? Nein. Nee, hab doch den Filmabend. Ja, stimmt. Auch Mausi, wir lieben dich. Das freut mich. Leute, ein Handherz. 10 Liegestütze. Das muss doch machbar sein. Steven, Dankeschön, Steven.